Ein bisschen mehr Freude und weniger Streit, ein bisschen mehr Güte und weniger Neid, ein bisschen mehr Liebe und weniger Hass, ein bisschen mehr Wahrheit, das wär doch was. Statt so viel Unrast, ein bisschen mehr Ruhe, statt immer nur ich, ein bisschen mehr Du, statt Angst und Hemmung, ein bisschen mehr Mut und Kraft zum Handeln, das wäre gut. Kein Trübsal und Dunkeln, ein bisschen mehr Licht, kein quälend Verlangen, ein froher Verzicht und viel mehr Blumen, solange es geht, nicht erst auf Gräbern, denn dann blühen sie zu spät. Untertitelung des ZDF für funk, 2017